Wilhelm Müller, der Greisekopf Der Reif hat einen weißen Schein mir übers Haar gestreut. Da meint ich schon ein Greis zu sein und hab mich sehr gefreut. Doch bald ist er hinweggetaut, hab wieder schwarze Haare, dass mir's vor meiner Jugend graut, wie weit noch bis zur Bahre. Vom Abendrot zum Morgenlicht ward mancher Kopf zum Greise. Wer glaubt's und meiner ward es nicht auf dieser ganzen Reise.